Frederik, der kleine Fuchs und die schnarchende Wurzel. Willkommen zu Frederik, der kleine Fuchs. Schön, dass du da bist. Eines Nachts, als der Vollmond den Wald in silbernes Licht tauchte, wurde Frederik von einem sonderbaren Geräusch geweckt. Es klang wie ein tiefes, rhythmisches Schnarchen, das aus der Ferne zu kommen schien. Neugierig kroch er aus seinem Bau und stellte die Ohren auf. Schnurr, schnurr, machte es, ganz regelmäßig. »Wer schnarcht denn da so laut?« murmelte Frederik und machte sich auf den Weg. Er tappte über feuchtes Moos, vorbei an schlafenden Käfern und schimmernden Pilzen. Das Geräusch wurde lauter, je näher er zur alten Lichtung kam, auf der eine große Wurzel ragte, wie ein verdrehter Arm, der aus dem Boden ragte. Frederik kletterte näher heran und lauschte. Das Schnarchen kam tatsächlich aus der Wurzel. Verwundert stupste er sie mit der Nase an. Sie vibrierte leicht. »Hallo?« flüsterte er. »Wurzel?« Da hörte das Schnarchen kurz auf und begann dann wieder von vorn. Frederik setzte sich davor. Noch nie hatte er von einer schnarchenden Pflanze gehört. Kurz darauf kam Miller, das Eichhörnchen, dazu. »Ich konnte nicht schlafen, da habe ich dich gesucht«, sagte sie gähnend. Frederik zeigte auf die Wurzel. »Sie schnarcht.« Miller legte ein Ohr an das Holz. »Tatsächlich? Ich glaube, sie träumt.« »Aber wie kann eine Wurzel träumen?« fragte Frederik. »Vielleicht ist es ein uralter Baumgeist, der hier schläft«, schlug Miller vor. »Oder der Baum speichert all unsere Träume, und jetzt hören wir einen davon.« Die beiden setzten sich an die Wurzel und hörten weiter zu. Manchmal änderte sich der Rhythmus, manchmal kamen kleine Grunzlaute dazu. »Vielleicht träumt sie gerade von einem riesigen Fest im Wald«, flüsterte Miller. »Oder von einem Eichhörnchen, das fliegen kann«, kicherte Frederik. Die Wurzel schnarchte fröhlich weiter. Da kam auch Emil, der Dachs, verschlafen dazu. »Was macht ihr hier mitten in der Nacht?« brummte er. »Psst, hör mal«, sagte Frederik und deutete auf die Wurzel. Emil lauschte und nickte langsam. »Also, das ist wirklich seltsam und irgendwie beruhigend.« Zu dritt saßen sie dort, eingekuschelt ins Gras, während der Mond über ihnen leuchtete. »Vielleicht schnarcht der Wald manchmal, wenn er glücklich ist«, sagte Frederik leise. »Oder wenn er weiß, dass seine Freunde auf ihn aufpassen«, murmelte Miller. Sie lehnten sich aneinander, und bald war nur noch das leise Schnurren der Wurzel zu hören und das sanfte Atmen dreier Freunde. »Vielleicht sollten wir der Wurzel einen Namen geben«, schlug Miller vor. »Wie wär's mit Brummelwurzel?«, kicherte Frederik. Emil lachte leise. »Oder Wurzelbert.« »Wurzelbert gefällt mir«, sagte Miller und klopfte liebevoll gegen das Holz. Der Mond war mittlerweile weitergewandert und sein Licht fiel nun direkt auf die schnarchende Wurzel. Im silbernen Schein wirkten die Linien in der Rinde wie ein schlafendes Gesicht. Frederik blinzelte. »Ich glaube, ich sehe Augen und einen Mund.« »Das ist nur deine Fantasie«, sagte Emil, »aber eine schöne Vorstellung.« Plötzlich veränderte sich das Schnarchen. Ein langgezogenes Summen mischte sich ein, wie das Summen einer Biene, nur tiefer. »Vielleicht träumt Wurzelbert gerade vom Fliegen«, sagte Miller. »Oder vom Tauchen in einem See voller Nüsse«, meinte Emil. Sie lachten leise. In der Ferne rief eine Eule, und das Geräusch schien sich in das Schnarchen einzufügen. Es war, als würde der ganze Wald mitschnarchen. Ein Lied der Nacht, ein sanftes Wiegenlied. »Ich wünschte, wir könnten öfter solche Nächte haben«, murmelte Frederik. Ganz ohne Eile, nur mit Freunden, Geschichten und Geräuschen, die keiner so richtig erklären kann. Ein kleiner Käfer krabbelte über Frederiks Pfote. Er sah ihm nach, bis er im Gras verschwand. »Glaubt ihr, dass der Wald uns zuhört, wenn wir so still sind?«
fragte Miller. »Bestimmt«, sagte Emil. »Er schnarcht doch schon als Antwort.« Sie kicherten wieder. Dann erzählte jeder, was er heute geträumt hatte. Frederik von fliegenden Blättern, Miller von einem Regen aus Walnüssen und Emil von einem Rennen gegen eine Schildkröte. Die Geschichten wurden leiser und die Augen schwerer. Ein warmer Wind zog über die Lichtung und ließ die Gräser tanzen. Die Wurzel schnarchte nun ganz weich, fast wie ein schnurrendes Kätzchen. Frederik gähnte und rollte sich zusammen. »Gute Nacht, Wurzelbert«, flüsterte Miller. »Träum schön von fliegenden Füchsen und tanzenden Nüssen«, sagte Emil. Und so schliefen sie ein, mitten im Flüstern des Waldes, begleitet von dem gleichmäßigen Schnarchen der alten Wurzel. Schlaf gut und träum schön.